Schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie Pfannkuchen mit Bananenscheibe hier. Gucken Sie mal. So ganz kleine schneiden. Ja. Und davon brauche ich 2 Eier, Milch, circa, also wie Sie wollen. Also ich mache nur für 2 Pfannkuchen. Also wenn Sie mehr machen, dann kann Sie jetzt mehr nehmen. Und ich nehme also die Milch, also circa 50, 60 Milliliter. Da habe ich eine Viertel Teelöffel habe ich Zucker genommen, eine Achtel Teelöffel habe ich Salz, ein bisschen Öl und dann Mehl. Ja, Mehl habe ich circa so 50, 60 Gramm. Also ich mache nicht so viel, deswegen also nehme ich also wenig. Ja, okay, dann fange ich an. Also erst schlage ich die Eier rein hier. Ja, so. Dann kann ich jetzt die Milch rein tun. Zucker, Salz, nochmal Milch und dann Mehl. An Mehl brauche ich so circa, sagen wir, 2 Esslöffel. So, ja, ein bisschen mehr. Mal gucken, vielleicht reicht das oder. Ja, ein bisschen also noch. Ja, die kann man rein tun. Ein bisschen Öl. Ja, so circa 20 Milliliter. So, das ist sehr gut. Ja. Ich mache nur jetzt, zeige ich, was brauchen Sie und wie machen Sie. Also ist okay. So, jetzt kann Sie so ein bisschen Öl, so, also überall so, ja, reicht das. So. Ja, also ich habe die Herd, habe ich Anfang auf was 2 steht. Jetzt kann ich reintun in Masse und dann sofort ein bisschen kleiner, 1,5 muss ich die Herd muss ich einstellen. Und wenn die alles die Masse reintun und die Banane oben drauf, dann kann ich auf 1,5 wieder also schalten. Erstmal jetzt schalte ich 1,5 und bis die fertig, die Masse, dann kann sie jetzt wieder, also jetzt erstmal reintun, die Masse. So. Ja. Und
auf 1,5 jetzt Herd. So, fangen Sie jetzt hier in der Mitte. So. Kann Sie jetzt überall, also wie Sie es wünschen, also ein bisschen mehr oder wenig, also ich mache erstmal jetzt hier ein bisschen großzügiger, ja, so. Besser, so ein bisschen dünne Scheibe ist besser. So. Ich glaube, reicht das. So. Eine hier. So. Jetzt kann sie hier warten ein bisschen. So, da kann sie jetzt ein bisschen Öl nehmen. Ja, so, und in der Seite. So. So, aber ganz wenig, ne? Nicht so viel. Ja. So. Und jetzt, also ein bisschen backen lassen und dann stellen Sie jetzt die Herdplatte auf 2. Jetzt auf 2 stellen. So, jetzt gucken Sie mal, das ist unten ist gekocht schon. Ja. Haben Sie gesehen, das ist ja ganz locker. Jetzt müssen Sie jetzt umdrehen. Mit also schnell umdrehen. So. Also Kochplatte kann sie jetzt auf 1,5 stellen jetzt. Ganz kleine. Ja, circa 2 Minuten für eine Seite. So. Jetzt musst du umdrehen wieder. Mal gucken, wie sieht der aus. So, da sieht er so aus. Also der ist 1, 2, ist ja rübergefahren, aber so ist er sehr, sehr gut geworden. Ja. Meine Damen und Herren, da sieht der so aus, ja. Also dann wünsche ich guten Appetit. So, meine Damen und Herren,
unser Pfannkuchen ist ja fertig. Also wenn Sie wirklich meine Sender gefällt Ihnen, dann kann Sie kostenlos abonnieren, weiterteilen mit Ihren Freunden und also in Kommentar irgendwas schreiben, die gefällt Ihnen oder nicht. Ja, dann wünsche ich Ihnen alles Gute, gute Gesundheit und gute Zukunft. Auf Wiedersehen. Danke.